Das ist aber aus dem Heizungssystem irgendwas, Boah, oder? das ist aber hier, ne? Ja. Das ist das Geräusch für eine schlechte Pointe, oder? Stimmt. Erzähl mal einen ganz schlechten Witz. Okay. Ist dir schon mal aufgefallen, dass Leute, die ey Kollege sagen, immer arbeitslos sind? Es gibt auch noch andere Sachen hier. Hier gibt es Ja, Notizbücher. Ja, genau. Hier gehst du, die sind halt nicht gut. Also es ist wirklich schwer, ein Nee, gutes es geht zu kaufen. eigentlich ganz leicht. Nee, ich meine also. Ach so. Du warst ein Nerd früher, ne? Als Kind auch. Ja, sehr. Wie hat sich das gezeigt? Ja, oh, fangen wir jetzt schon so deep Ja, war doch total Deep Talk. Und später gehen wir mit einem albernen Pimmelwitz raus. Okay. Oh mein Gott. Wir zeichnen jetzt ey. eine Eule im Schlafrock. Schon total ähnliche Eulen. Ja. Boah, dein Schlafrock ist ja richtig gut. Ja, und den ich gemalt habe auch.